Was gibt's denn? Eine Hochzeit gibt's glei. Aber jetzt marschieren wir obi. Zum Delvin. Immer wenn ich an euch denke, stelle ich mir einen Säbelzahntiger vor. Helga, Baby. Oh, ihr seid es. Wollt ihr noch mehr aus mir herauspressen? Ausquetschen, warum? Spuckt der noch mehr aus, oder wie? Kauft Rüstung von Greka. Delvin, wo wohnt ihr? Wollt ihr etwas kaufen oder seid ihr, wollt ihr euch den ganzen Tag nur umsehen oder eine Rüstung kaufen? Das, was ihr hier seht. Seine Handschuhe, pass auf. Doppelter Schaden bei Schleichangriffen. Brauch ich nicht. Kommt wieder, wenn ihr mehr Gold ausgeben wollt. Ich kann es auf jeden Fall. Ich komm wieder, wenn du mehr Geld hast. Ihr habt Himmelsrand von einer großen Bedrohung befreit. Da drin? Achso, warte mal. Hochzeit. Natürlich. Wo is die für e Macker? Es ist schön, euch unversehrt zu sehen, Bürschchen. Ich wollte euch noch einmal für alles, was ihr getan habt, danken. Die Gilde ist wieder auf den Beinen und auf dem Weg in eine erfolgreiche Zukunft. Was ist aus dem Skelettschlüssel geworden? Der Skelettschlüssel, der is fort. Es ist vollbracht. Nach all den Jahren, in denen wir den Niedergang der Gilde hilflos mit ansehen mussten. Aber genug davon. Mit euch an der Spitze werden wir bald mehr Gold haben, als wir jemals ausgeben können. Ich koordiniere hier unten alles mit Delvin und Vex, damit das Geld fließt und keiner sich etwas unter den Nagel reißt. Wenn euch noch nach Aufträgen ist, dürften Delvin und Vex genügend zu vergeben haben. Auf jeden Fall war es mir ein Vergnügen, mein Freund. Auf die Zukunft der Gilde. Möge sie weitere 1000 Jahre bestehen. Auf die Zukunft der Gilde. Ja und? Jetzt bin ich der Boss da drin, oder wie? Hätt ich gemeint, da passiert ein bisschen mehr. Eine große Zeremonie oder so. Was sagst du dazu? Ja, eine Minute sollte ich entbehren können. Was wollt ihr? Ah, nix. Interessiert gar keinen, dass sie einen neuen Boss haben. Saphir. Ihr wollt reden? Nur zu. Ich hoffe, wir laufen uns wieder einmal über den Weg. So, wir wollten jetzt zu Delvin, oder? Hätt ich gemeint. Auf dem schnellsten Wege. Tut mir leid, Bürschchen. Ich habe Wichtigeres zu tun. Wir reden ein andermal. Habt ihr Probleme? Gute Arbeit. Hier ist euer Anteil. Mein Anteil 500. Echte Arbeit, tu ich nix mehr. Bin der Boss da drin. Was ist los? Angst, euch die Hände schmutzig zu machen? Braucht ihr ein paar Septime? Willkommen in unserer netten kleinen Familie. Den üblichen Gildenkurs. Lasst mich mal sehen. Bei der 4000. Ja gut. Kann ich verkraften. Wenn ihr mich nun entschuldigen würdet? 1121, das geht schon. Ich habe jede Menge Aufträge zu vergeben. Interessiert? Okay, Mona, jetzt start ich durch zu meiner Hochzeit. Wir nehmen Zeit. Zu meinem Wort ewig. Ich glaub, die kommen gar nicht mehr. Der Ehekater hat er geruft. Wen hätt ich nicht gern. Nur weg von hier. Was ist die für eine Grabschänderin? Zu Es freut mich, euch kennenzulernen. Fräulein Balo. Ihr braucht etwas? Oh Gott. Ich grüße euch, Gefährte. Der Tempel von Mara. Der war do druben. Badabum. Wo findet der Zauber statt? Do drin, oder wie? Guten Tag. Ah ja, gut, geht noch. Möge. Wie kann ich euch helfen, mein Sohn? Möchte gerne im Tempel heiraten. Na gut, bleibt ja nix übrig, oder? Ihr wollt euch trauen? Es ist schön, auch in diesen schwierigen Zeiten die zarte Pflanze der Liebe erblühen zu sehen. Eure Trauung wird morgen stattfinden. Von Sonnenaufgang bis Sonnenuntergang. Kommt nicht zu spät. Ihr wollt doch eure eigene Hochzeit nicht verpassen. Geh zu deiner Hochzeitszeremonie. Und wenn ich's verpass, möget ihr sicher zu ihrer Huld zurückkehren. Steh ich mich dann ab, oder wie? Glückwunsch zu eurer Hochzeit. Ich freue mich ja so für euch beide. Serana freut sich, wenigstens nur nicht. Glückwunsch zu eurer Hochzeit. Ich freue mich ja so für euch beide. Also, sieh doch. Ihr braucht etwas? Möget ihr sicher zu ihrer Huld zurückkehren. Der Brill. Glückwunsch zu eurer Hochzeit. Ja gut, so weit bin ich noch gar nicht. Morgen früh erst. Pass auf. Am nächsten Tag. Was haben wir denn jetzt? 4 Uhr Nachmittag. Das heißt, ich kann mir noch schnell mein Haus anschauen. Das neie. Heljarchen, da drüben. Bei Sturmruh. Da hätt man einen Riesen und Mammut. 5 in der Früh. Also Buam, nicht trödeln. Schnell zum Haus und dann wieder fort. Was ist da rum? Wer ist da? Stolpern. Na los. Die Eisgeister, die ich nicht rief. Diese Bestien. Da der kaputt Hackel, schön. Das ist eine Bedeutung, oder wie? Da drum war da ein Grab, gell? Wir wollten allerdings eher da hinten. Zur neuen Immobilie. Aber da in der winterlichen Gegend, ha? Da mein ich, haus ich nicht gern. Da mein Haus südlich ein bissel lieber. Steht da schon ein Haus oder muss ich das hinbauen? Ich mag behaupten, das muss ich hinbauen. Ein Grundstück, oh Gott. Das ist ja gar nicht schön. Da drüben hab ich Nachbarn. Da hätt man was zum Basteln. Ja gut, wir basteln da unten. Bellhaft gnadenlos überladen. Grundriss, kleines Haus. Wie immer halt. Bei Fundament. Beim Wandrammen fehlen mer schun widder Nägel. Geht schun gut los. Aber Barren hammer. Ich hab 60 Barren, net ernst? Respekt, sag ich. Und? Gleich steigen mer auf. 83. Wände. Dachrahmen. Fußboden. Dach. Ein Geschloss. Hey, der steht schon. So, dann brauchen mer noch. Des brauchst du immer, gell? Schleifstor. Bau is sie. Wir haben sie ja. Eisenbeschläge. Überladen bin ich immer noch. Wie weit? 17 Stück hammer gleich. Aber meine Hochzeit sollt ich nicht vergessen, gell? So, meine bringt mich die um. Schmelzhütte, wie schaut's aus? Können mer's gleich vergrößern? Werkbank entfernen. Warum? Hauptraum. Hammer, wie schaut's aus? Ein Geschloss. Serana, geh weg da. Ein Geschloss brauch ich. Was nun? Nein. Korundum bauen. Oh Gott, hab ich nicht dabei. Meine Splitter, drei Stück, die brauch ich noch. Meinen Lehm. Los, her da. Olafs Kleinod, wo soll das sein? Der Stor. Rechtes Auge der Falmer. Wollt des nicht der Delvin haben? So, wir wollten ja ein bissel heiraten. Das heißt, zurück nach Rifton.